Guck mal hier oben, da ist ein Sizilienmensch, also ein Mann aus Sizilien, der auf einer Kuh reitet. Und dieser Sizilienkuh, der hat noch nicht mal Euter dran. Ich habe keine Ahnung, wie dieser Milch rausspritzen soll, diese Sizilienkuh. In diesem Sizilienpark wachsen Sizilienbäume, wie hier Palmen und sowas rum. Hier sind auf jeden Fall ganz viele, diese Palmen hier. Und hier vorne ist so ein richtiger Vollfettbaum. Ein Baum mit Fett dran. Das ist der fetteste Vollfettbaum von ganz Sizilien, glaube ich. Also den ich bisher gesehen habe. Weil der ist so richtig fett. Ich habe noch keinen fettigeren Baum gesehen, gefunden. Hier in Sizilien. Der ist so richtig fett. Das ist ein richtig verfettigter Sizilienbaum. Weil der so richtig fett ist. Der ist richtig fett. Und der sieht so außerirdisch aus. So Sizilienhaft. Außerirdisch. Ich muss auf mich aufmerksam machen. Das ist wichtig. So, wir haben eingekauft. Extra, damit wir noch mehr Gewiss zum Schleppen haben. Das ist voll geil. Ich bin gerade zu faul, um euch zu zeigen, was ich eingekauft habe. Deswegen schreibt es mir in die Kommentare rein, was ihr denkt, was ich gekauft habe. Das würde mich sehr interessieren.